Herzlich willkommen für die heutige Rendezvous-Sendung. Soyez bienvenue pour cette émission Rendez-vous. Nous étions à Aarberg, in Aarberg, das Centrio, Aarberg on Ice. Et c'est vrai qu'il y a une patinoire qui a vu le jour ici même à Aarberg, une patinoire en plein air. Mais wir werden jetzt ein bisschen mit den Organisatoren schauen, hey, wie ist das stand gekommen? On va savoir un petit peu plus comment eh bien, ce projet a vu le jour. Gregor Tommen, das ist einer der Organisatoren von Aarberg on Ice, einer dieser Organisateurs. Ich habe das Gefühl, ja, hier normalerweise ist ja nichts anderes als ein Monette ein Eisfeld. C'est vrai qu'il n'y a pas de patinoire normalement. Was hat das bedeutet von das Technische her? Techniquement, ça représente quoi comme Challenge? Ja, der Challenge war vor allem, dass wir hier einen Boden haben, der eben ist. Und hier drunten ist, wie man es von vielen Schulhäusern kennt, ein roter Schulhausplatz. Und der hat 40 cm Gefälle. Das musste ausnivelliert werden und wir haben schlussendlich das mit Schalltafeln alles ausgeebnet und haben jetzt somit ebenen Boden, wo wir die Eisbeine draufstellen können. Ok, donc c'est vrai qu'ici normalement c'est un terrain de jeu, c'est une école, donc c'est normal que les gamins veulent s'amuser. Mais là ils s'amusent bien aussi, j'ai l'impression. Ils ont dû faire en sorte d'avoir un fond surélevé de 40 cm, puis ensuite faire en sorte qu'il y ait de la glace. Voilà, dans tous les cas, ça allait amuser passablement les enfants. Hoi, was bist du? Anna. Ist es schön hier? Anna muss etwas sagen. Ça l'est plus Anna, en tous les cas, ça l'est sympa. Also, die Jungs, ja, da, gefällt das euch? Ist das gut? Ja, ich finde es sehr gute Aktion hier vor Berg. Ja. Ok, donc effectivement, les jeunes aussi ils apprécient ça. Ja, warum bist du hierher gekommen? Weil es mir Spaß macht, schlöfeln. Aha, sonst willst du nie schlöfeln. Doch. Ok, d'accord. Ouais, en fait, elle vient ici parce qu'elle fait plaisir d'être ici, parce que vraiment, elle ne ferait pas forcément du patin. Also, Nadine Hügli, die sind Präsidentin von Aarberg on Ice, aber hier sieht es ein aus als Fondue. C'est vrai qu'il y a une petite spécialité ici, c'est qu'il y a de la fondue. Was ist das Rezept hier? Unsere Spezialität, das Fondue, wie gesagt, das muss man selber machen. Ah, il faut faire soi-même ici la fondue. Wir stellen das unseren Gästen so herstellen. Wein separat, der Kirsch für das Fondue, Knoblauch, Zündhölzchen zum Anzünden, Sherry für aufzutun, Pfeffer, Würzen. Können Sie zuerst den Wein rein tun, aufwärmen, dann die Käsemischung rein tun. Einfach wie es gehört. Genau. Okay, donc ici, kommt das super. Ich hoffe. C'est vrai qu'ici, si vous voulez tenter cette fondue, il y a tout ce qu'il faut. Il y a tous les ingrédients. Il y a le petit blanc, il y a le petit kirsch, il y a les ailes, il y a le frommejeton, il y a ce qu'il faut aussi pour allumer le réchaud. OK. Das ist notre erste Teil. Aber jetzt gehen wir raus. Avec Nadine, on va sortir puisqu'elle est présidente justement de ce Aarberg on Ice. Et Aarberg on Ice veut donc dire qu'il y a aussi passablement de gens qui viennent patiner. Also sehr viele Leute, die kommen. C'est am 4. Dezember schon offen. Es geht bis am 14. Februar, du 4 décembre jusqu'au 14 février. Und jetzt sehen wir noch, ja, echt noch viele Leute hinter uns. Kann man so eine Zwischenbilanz ziehen? Est-ce qu'on peut tirer un petit peu un bilan intermédiaire de la fréquentation? Ja, also unsere Erwartungen sind übertroffen worden. Wir hatten wirklich nie mit so vielen Leuten gerechnet. Wir haben bis jetzt auch gegen die 2000 Paar Schläfe vermietet. Dann über 900 Portionen Fondue verkauft und die Reaktionen sind einfach überwältigend. Ouais, effectivement, vous avez peut-être entendu ou compris dans ce que dit Madame Hügli, c'est qu'il y a eu 2000 paires de patins qui ont été loués, 900 fondus qui ont déjà été vendus et on n'est que début janvier et toute cette fête-là eh bien, va se dérouler jusqu'au 14 février. Il y aura encore quelques highlights d'ailleurs. Schöne Licht, muss sagen, hier. C'est vrai qu'il y a de beaux Projekteurs, aber Adrian Hügli, der als, ja, sag jetzt mal, zuständig für das Technische, kleiner Teil von der Arbeit, von der Aufgaben. Vous êtes un peu responsable de la technique. Warum so schöne Licht? Klar, am Abend ist ja dunkel, aber es hat sicher noch einen Sinn, warum das man das macht. Alors pourquoi est-ce qu'il y a autant de belles lumières? Ja, das ist schon für das Ambiente so zu gestalten, dass sich jeder ein bisschen wohlfühlt hier. Also, wenn wir nur einen Tag hell hätten, wäre es sicher nicht das Gleiche. Und darum haben wir dafür gesorgt, dass man ein bisschen für alle etwas hat und Stimmung herbringt, die eben dann auch ein bisschen der Weihnachtszeit und im neuen Jahr Rechnung trägt. Alors effectivement, on met un petit peu de l'ambiance ici et c'est normal. Mais l'ambiance, elle va monter d'un cran, weil die ganze Stimmung, es geht ein bisschen los. Hier gibt es ein bisschen Musik, es gibt etwas Spezielles. Am Freitag am Abend, kann ich sagen, was ist das? Ja, Freitag haben wir zum 3. Mal Disco on Ice zu Aarberg. Und ja, also das letzte Mal sind wir überrennt worden, ein riesen Erfolg gewesen. Und die Leute haben Freude gehabt, haben mitgemacht. Und das erwarten wir eigentlich den Freitag auch wieder mit ein bisschen Wetterglück. Ja. Okay, alors si le temps y met du sien également, vendredi qui vient, donc demain, après cette émission Rendez-vous, eh bien, il y a ici une Disco on Ice, ici à Aarberg. Donc ça vaut la peine, wie das die letzte ist, oder gibt es noch mehrere? Geht dann am 12. Februar rein. Okay, et séance de rattrapage le 12 février. Voilà, das war es für unsere heutige Rendezvous-Sendung. Ça n'est tout pour cette émission Rendez-vous. On peut jetzt
Schlö wieder anhaben? Ich glaube es nicht, aber etwas schnapseln, das mache ich ganz bestimmt. Allez, à bientôt, bonne semaine. Pour ma part, non, je ne mettrai pas de patin, je vais boire un petit vin chaud.